87 Past tense of modal verbs, 1 Vergangenheit der Modalverben, 1 We had to water the flowers. Wir mussten die Blumen gießen. Wir mussten die Blumen gießen. We had to clean the apartment. Wir mussten die Wohnung aufräumen. Wir mussten die Wohnung aufräumen. We had to wash the dishes. Wir mussten das Geschirr spülen. Wir mussten das Geschirr spülen. Did you have to pay the bill? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Did you have to pay an entrance fee? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Did you have to pay a fine? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Who had to say goodbye? Who had to say goodbye? Wer musste sich verabschieden? Wer musste sich verabschieden? Who had to go home early? Who had to take the train? Wer musste den Zug nehmen? We did not want to stay long. Wir wollten nicht lange bleiben. We did not want to drink anything. Wir wollten nichts trinken. We did not want to disturb you. Wir wollten nicht stören. I just wanted to make a call. Ich wollte eben telefonieren. Ich wollte ein Taxi bestellen. Ich wollte ein Taxi bestellen. Actually, I wanted to drive home. Ich wollte nämlich nach Haus fahren. Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen. Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen. Ich dachte, du wolltest die Auskunft anrufen. Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen. Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen. Und man vorher hat sich noch nicht richtig dazu machen. Deswegen take das eine Pizza. Ich sollte mich freuen. bet煮ť werden kannst. Chooseainecart.